Und einen Moment will ich erzählen, der in meinem Leben tatsächlich eine wichtige Rolle spielt. Ich bin aufgewachsen in so einem kleinen Dorf im nördlichen Harzvorland und ging noch nicht zur Schule. Kam eines Morgens raus aus der Tür auf den Hof und mein Großvater, der wahrscheinlich schon ein bisschen im Garten rumgepustelt hatte, saß auf der Gartenbank, ließ sich die Morgensonne ins Gesicht scheinen. Ich ging zu ihm, setzte mich auf die Bank und wir schwiegen eine Weile, wie Männer so miteinander schweigen. Dann hob sich seine Brust und er seufzte und sagte, von heute an geht wieder alles abwärts. Das hat mich als Kind ziemlich verunsichert und ich sagte, aber Großvater, warum sagst du sowas? Guck doch mal, die Sonne scheint und es ist warm und schön und der Sommer fängt an. Und da sagt er, ja, aber von heute an werden die Tage schon wieder kürzer. Das war der 21. Juni. Und das habe ich als Kind überhaupt nicht begriffen, dass also der Sommeranfangstag mit dem Kipppunkt, über Kipppunkt reden wir ja viel, also mit diesem zeitlichen Kipppunkt verbunden ist, von dem man die Sonnenstunden schon wieder abnehmen. Ist ja auch irgendwie widersinnig. Sommer fängt an, Sonne geht. Ja. Und ich glaube, so richtig begriffen habe ich es erst vor genau 25 Jahren, als am 21. Juni 1998 mein Liedermacherfreund und Kollege Gerhard Gundermann gestorben ist, 43-jährig. Da kamen Anfang des Sommers und Ende eines Lebens dann sehr eng zusammen. Und heute, und das finde ich sehr schön, und es ist kein Fake, ich verbürge mich dafür, ist einer meiner Enkel am 21. Juni geboren und er ist dieses Jahr 10 geworden und so wird aus Anfang, Ende ein neuer Anfang. So heißt auch das Lied. Es heißt Anfang und Ende. Sprach der Herrgott, als er nüchtern war. Von nun an geht es wieder abwärts, wie in jedem Jahr. Er schob mir rasch eine Handvoll Kirschen in den offenen Mund. Ach, bliebe es doch ewig Sommer bis zur letzten Stund. Ach, bliebe es doch ewig Sommer bis zur letzten Stunde. An diesem Morgen balanciert die Zeit auf schmalem Grat. Das Pendel hält kurz inne, das Jahr steht im Spagat. Seine Beine im Winter noch, Dunkelheit und Nacht. Das andere in den Tag gespreizt, wo schon die Sonne lacht. Das andere in den Tag gespreizt, wo schon die Sonne lacht. Diesen Morgen spür ich wohl ein Ziehen in meiner Brust. Das freut und ängstigt mich zugleich mit Kummer und mit Lust. Ich spuck die Kerne aus und zähl, wie oft der Kuckuck schreit. Die Wege führen uns abwärts, Liebste, es ist höchste Zeit. Die Wege führen uns heimwärts, Liebste, es ist nicht mehr weit.